Fu, mein guter Freund Fu, gegen Seva, Wisch und Weg. Seva kenne ich nicht, Fu kenne ich, Fu, sehr eigener Style meistens, was cool ist, meistens reicht es aber nicht für die weiteren Runden. Seva, schauen wir mal jetzt einfach. Müssen wir nicht zu sagen, glaube ich, mehr. Yeah, ich bin Fu und ich tue immer so, als würde ich extra schwul rappen, weil ich nicht hetero klingen kann. Yeah, ich bin der kiffende Gesellschaftskritiker. Yeah, ich schlage mir vor, hier jeden Gegner ohne Angst zu schlachten. Und da kommt hier eine Bande Lesbe, die versucht auf großen Schwarz zu machen. Endlich mal ein richtig hochwohlgebührender Münchner. So sieht er aus, ne? So sieht's aus, echt bei Münchner. Jetzt ist er raus, ich bin aus München, hat er sich gedacht. Also mit dem Gesicht Battle Rap zu machen, ah, das ist ja wirklich eine fesche Leistung. Da haut er mal sauber einen raus, gell? Ja. Und dann wird er mal richtig zusammenbettelt hier. Ja, muss aber ganz kurz sagen, ein zünftiger Beat im Hintergrund, also die. Ja, aber der ist auch schon tot. Kapel hat also da sauber aufgespult. Aber ich mag den Beat. So oft gehört. Ich kenne ihn jetzt nicht. Okay. Aber yeah, ich bin der kiffende Gesellschaftskritiker. Yeah. Ich schlage mir vor, hier jeden Gegner ohne Angst zu schlachten. Und da kommt hier eine blonde Lesbe, die versucht auf großen Schwarz zu machen. Lustig, ja, das muss man leider sagen. Doch zum Betteln hat das deinen schlechten Ansatz wie den Haaren. Du lässt dich perverser Penner, das ist unschlau, aber gut. Ich finde übrigens seine AIDS-Flecken auf der Schulter auch richtig schön. Das ist also werdet ihr dann mit Gio eine wunderbare Crew? Ja, da bist du überrascht, die sagen, Fu, was Seva übelst, doch ich habe nur Angst, dass er mich mitfüllen gefügig schwarz. F-Doppel-U, du sagst, du wärst so stark und gut, das Einzige, was du platt machst, sind deine Hageltuben. Du Beauty-Diva, du Prinzessin, du bist vollkommen gay, warum F-Doppel-U viel besser passt, F-Doppel-E. Du machst seit Jahren Rap, aber ist okay, Alter, das stört mich nicht, dann reicht das für eine Quali, wo du hauptsächlich nur willst, jetzt wirst, was soll das überhaupt? Ja? Digga, ich verstehe das wirklich nicht, man sieht ja auch so schon an, dass du jedermann sein bisschen bist. Ich weiß, dass Rappers sind, Digga, Seva, rasiert, du gibst dir Mühe mit der Frisur, aber Seva, rasiert, du bist erste Runde raus, denn Seva, rasiert, Junge, Seva, rasiert, und jetzt weiß, dass Rappers sind, Digga, Seva, rasiert, du gibst dir Mühe mit der Frisur, aber Seva, rasiert. Was rasiert er denn jetzt so? Seine Brust, seine Beine oder also das wird auch nicht einfach sagen. Raus, denn Seva rasiert, Junge, Seva ja. Rasiert. Ah, jetzt wissen wir. Seinen Bart. Na, endlich. Rap gegen dir, yeah, ich bin Fu, ich bin Universe, extra schwul und hab keine Freunde und keine Crew. Die ganzen Rapper von heute, sie wollen wissen für Promo. Du bist so feminin, wenn ich dich bumse, ist nicht mehr, mehr Homo. Fronte doch mehr Rapper Mittwoch, das wär übelst kreativ. Oder bring mir Zebra-Rollen bei dir, das wär übelst innovativ. Ich find dich nicht gut, aber das stört mich weiter nicht. Aber Flair fällt dich cool, denn du verkörperst, was du bist. Eine kiffende Schwuchtel, die auf Gesellschaft kritisch macht. Wäre die Pseudo-Scheiße, hat noch nie jemand gehabt. Kapitalismus ist scheiße, ohne dich würden wir das niemals hassen. Du bist auf den Arsch, weil Leute wie du nur ihr Hass viel verkiffen. Pop zu Momo, du Pseudo-Styler, Mann, ich gleich dich mies. Jeden Tag 5 Johnnies und ne Packung Alpenzin. Du bleibst in deiner Mucke immer nur ein Jammerlappen. Und jetzt kannst du dir mit Schikan zusammen dir deine Haare machen. Ich weiß, dass Rappers sind, Digga, Seva, rasiert. Du gibst dir Mühe mit der Frisur, aber Seva, rasiert. Du bist erste Runde raus, denn Seva, rasiert, Junge, Seva, rasiert. Und jetzt weiß, dass Rappers sind, Digga, Seva, rasiert. Du gibst dir Mühe mit der Frisur, aber mal gucken, was er aus der schütteren Haarpracht so rausholt. Yeah. Seva rasiert, du bist erste Runde raus, denn Seva rasiert, Junge, Seva rasiert. Deine Eltern haben dich großgezogen, liebten beide wirklich ihren Sohn, denn sie hofften aus dem Fabian, da wird mal was Großes. Und weißt du, was nach Jahren das Ergebnis ist? Du sitzt im Clip, frisst Würstchen und erzählst uns, dass du Penner bist. Geil, Junge, du hast das Leben gecheckt. Man kann jetzt wirklich sagen, du bist ein ernstzunehmender Mensch. Yeah, ich bin so lustig, ich esse ne Wurst. Hör auf zu kiffen und geh arbeiten, du Missgeburt. Ich hab ne Pest. Also, die fand ich geil. Top. Die Message ist durchaus richtig. Ja, sehr gut. Und dieses Gesicht dazu durchaus auch. Ich mag irgendwie, ich weiß nicht, wo das herkommt. Ne? Also, ich meine, so ein arroganter Bonzenarsch irgendwie in so einem feinen Zwirn irgendwie, das ist ja gar nicht meins sonst, aber finde ich irgendwie sympathisch. Das werde ich nie vergessen. Es gab Höhen und Tiefen, aber ich liebe es. Es ist ein Hobby, Junge, das musst du verstehen, Alter. Ich verkackte Badass, Junge, du verkackst dein Leben, Alter. Yeah, ich kicke diese Bücher raus, bevor du gewinnst. Spricht ab, richtig aus, du Hampelmann. Ey, yo, ich bumm's die Ho mit der Albino-Fresse wie Idol.
hol dein Mutensohn. Und ich weiß, dass Rapper sind, Digga, Seba rasiert. Du gibst ihm Mühe mit der Frisur, aber Seba rasiert. Du bist erste Runde raus, ah, nein, Seba, was machst du denn da? Seba rasiert, junge Seba rasiert. Und ich weiß, dass Rapper sind, Digga, Seba rasiert. Du gibst ihm Mühe mit der Frisur, aber Seba. Jetzt hat er sich endlich was Richtiges angezogen. Oh, mein Ghetto-Outfit ist so geil, Alter. Oh, schön dort schnüffelt, Alter, mit der Sonne. Boah, geil, ey, geil. Das hat er wahrscheinlich, da hat er vorhin wahrscheinlich noch reingewichst, als er noch rausgeschnitten oh, hat. Oh, das riecht nach Mama, Alter. Oh, Mama. Seba rasiert, du bist erste Runde raus, denn Seba rasiert, Junge, Seba rasiert. Junge, rap oder stirb. Ja. Ja, so. Ja. Reiß dich zusammen, Mann, das ist nicht mehr normal. Wenn du einen Johnny im Mund hast, denkst du, ideal. Mach wieder auf lustig, aber ist mir egal. Du wolltest Schweine fressen, tja, aber ich bin Hilal. Hilal? Heißt das nicht Halal? Naja, Hilal. Geht aber auch ganz Hilal. Gut. Du Reinhold. Ich weiß, was in dieser eine geht. Mit der Wurst und bla, das war echt gut. Wir arbeiten, Spaß. Ja, aber dann, also ich wollte ihn schon Geburt. Ich wollte ihn schon loben, aber dann, dann ist er leider wurde er doch geworden. Wieder zum Hip-Hopper. Mann, Mann, Mann. Mensch, Seba, aus dir hätte was werden können, mein Junge. Aber nee. Nützt alles nichts. Ja, Fu hat ein Outfit an, das sonst nur 18-jährige Emo-Mädchen tragen, die zum Japan-Tag gehen. Mal gucken, ob er wenigstens rappen kann heute. Du hast keinen Schwanz, das ist nur ein Haar an deiner Pussy. Du bist die Ukraine, ich bin Wladimir Putin. Eine Rolle ist das Volk, man, was ich habe, das schluckt sie und freut sich auf mehr wie nur laubfahrende Tussis. Alle fragen, wie mein Plan für dich ausschaut. Ich tauch bei dir auf und mach aus dir fix eine slawische Hausfrau. Nützt nicht, wenn man auf dem Boden pisst, aber bringt leider nichts, wenn man Musik hören möchte, die nicht gelogen ist. In deiner Quali machst du oft bombigen Lifehack. Bei Rapper Mittwoch bringst du einen ordentlichen Scheißdreck. Du kriegst dein Part nicht mal gerappt, aber du tust jetzt so. Kann man hier super schneiden, du dummer Hurensohn. Versuch euch weiter deine Freundin zu benutzen, du willst ins JMC mit einem Haufen Scheiße und einer Nutte halt's Maul. Und mach hier nicht auf wach so harten Russen. Deine Fotzenmutter kommt zu mir nach Hause, um zu kotzen. Ja, du glaubst es zu sein, aber du bist nicht Rap. Man gibt sich keinen deiner Tracks, na man skippt den Dreck. Du bist ein Einmalprodukt, so wie Fixbesteck. Hallo Zeba, der Name steht für Wisch und Bag. Ja, du glaubst es zu sein, aber du bist nicht Rap. Man gibt sich keinen deiner Tracks, na man skippt den Dreck. Du bist ein Einmalprodukt, so wie Fixbesteck. Hallo Zeba, der Name steht für Wisch und Bag. Facebook meint, wir seien Freunde, hab ich nix von gewusst. Du hast mich irgendwann geaddet, meine Videos geguckt. Ja, meine Quali fandst du fett, weil du Otto halt mein Fan bist. Das Fette an deiner war die scheiß Fotze, rock dein Name. Geht du nicht so, als ob du Spaß zu Edel bist, du Knie. Ich fick dich härter als erwartet, so wie schwedische Gardinen. Heute Nacht werd ich mein Teil in deine Kleine stecken. Mann, das ist abzusehen, so wie deine Geheimratsecken. Ey, du hast kein Talent und wohl leider auch kein Hirn. Denn du willst hoch hinaus und gibst dabei nicht auf wie deine Stirn. Dein Style ist so weg, Mann, ich rap nicht mal besoffen. So, du fällst niemandem auf, denn ich ruhig wieder im Kognito. Du feierst Mittwoch, ich fick dich die ganze Woche. Deine Fotze soll nicht singen, sondern ihr Lauch lieber was kochen. Ich werd kurzzeitig schwul, um meinen Arschloch zu poppen. Ein Loch ist da, so darf ich dich stoppen. Ja, du glaubst es zu sein, aber du bist nicht Rap. Man gibt sich keinen deiner Tracks, na man skippt den Dreck. Du bist ein Einmalprodukt, so wie Fixbesteck. Hallo Zeba, der Name steht für Wisch und Bag. Ja, du glaubst es zu sein, aber du bist nicht Rap. Man gibt sich keinen deiner Tracks, na man skippt den Dreck. Du bist ein Einmalprodukt, so wie Fixbesteck. Hallo Zeba, der Name steht für Wisch und Bag. Jetzt ist Ende, Kollege, er ist doch Blut, versteht keinen Spaß mehr und holt sich arroganten Trottel weg, als wenn du Gras wärst. Ich geb mir keinen deiner Parts mehr, denn die kommen alle unverständlich rüber, so wie Veganer. Du schreibst gerne Double Times, lass das bitte, damit das gut klingt, muss das jemand anders finden. Ja, deine Freundin hat zwar Arsch und Titten, doch diese Olle ist Latte, so als würd sie einen Kaffee trinken. Ja, die klar geworden. So. Die Nachricht am Ende war das Beste daran. Ja. Ja, ja. Ja, mein lieber Fumi, ich nerven auch die Leute, die einen anschreiben, nur um dann zu sagen, hey, übrigens, ich habe mir letztens einen Track gemacht, kannst du den mal Fiete irgendwie bewerten? Kannst du da auch einen Daumen hoch für geben? Ja, ist cool. Kannst du dann nochmal diesen anderen Track hören, weil den habe ich auch schon mal gemacht. Achso, jetzt, wo ich dich gezwungen habe, die letzten zwei Tracks zu hören, ich habe hier noch mein Album, könntest du mir bitte zu jedem Track auch nochmal ein Feedback geben? Das wäre voll nett. Und achso, ein Feature, machst du auch ein Feature mit mir? Wie...
Wie, du machst kein Feature mit mir? Du Hurensohn, du bist so arrogant, Alter, ein Wichser. Und weg. Ja. Und sind die meistens blockiert. Ja. Ich sehe das nicht ganz so klar wie du, aber würde sagen, aus Sympathie gewinnt bei mir auch Fu leicht gegen Seva. Weil ich Seva immer noch Seva nicht ist ein Hänger. Verstanden habe, keine Ahnung. Der hat ansatzweise irgendwie so ein bisschen, war es zwischendurch mal cool, als er da irgendwie mit seinem Image da irgendwie rumgetan hat. Mhm. Ein Image, das dir grundsätzlich mehr liegt als mir. Ja. Aber das ist ja auch vollkommen in Ordnung so. Tatsache ist, dass Seva unfassbar viele unnachvollziehbare Dinge tut in diesem Video. Für mich. Also der zieht sich die ganze Zeit aus und wieder an und läuft durch die Gegend und tut ziellos irgendwelche Dinge. Ja. Dies, das, einfach so verschiedene Dinge. Was hier grundsätzlich in Ordnung ist. Mein Alltag sieht genauso aus, aber ich filme das nicht und stelle das pointenlos bei irgendeiner Plattform. Und du schnüffelst, glaube ich, auch nicht ganz so doll an den Klamotten, die du gleich anziehst, oder? Ja, an meinen nicht. Oh, dieses Shirt, Alter, wie das riecht. Manchmal erstmal, wenn mir langweilig ist, dann nehme ich mir irgendwelche Leute und schnüffle ein bisschen an denen. Du, das soll ich, das weiß ich. Das ist manchmal komisch, aber... Nee, also halten wir fest, Fu gewinnt, fertig, tschüss.